The Ring Thing. Du hast ja noch gar nichts zu unserem Gras gesagt. Nein. Was ich wirklich habe wollen sagen. Voll fett, oder? Voll fett. Und weißt, jede Pflanze fährt anders ein. Was ich wirklich habe wollen sagen. Hure Siech. Stille! Hey, komm oben ab, Mann! Jetzt hört zu. Die Welt geht unter. Echt? Die Welt geht unter. So cool! Ich brauche Krieger. Ich brauche eine Armee. Krieger? Krieger? Hat jemand unsere Krieger gesehen? Super Armee! The Ring Thing.